Weißt du noch, damals... Alles klar, Kinder? Ei, ei, Captain! Geht das nicht lauter? Ei, ei, Captain! Oh, wer wohnt in der anderen, das ganz tiefe Meer? SpongeBob, Schwammkopf! Saugstark und gelb und porös und zwar sehr! SpongeBob, Schwammkopf! Wenn der Sinn nach pazifischem Blödsinn euch steht! SpongeBob, Schwammkopf! Dann schwingt euch an Deck und kommt ja nicht zu spät!